Dann schicke ich dich höchstpersönlich in die Hölle. Wir sind bereits in der Hölle, ihr Komiker. Und jetzt Maul halten. Ich schwöre beim heiligen Ignatius, ich bringe dich zur Oper. Warst du schon besoffen? Peter, die Oma ist tot. Überhaupt nicht gut. Was machst du denn da mit Oma? Wirst du schon sehen. Dobry. Wodka. Elnisza wodka. Aspiryna. Deutsche Aspiryna. Ah ja, danke. Sehr auf.